Oida. Optionen, was haben wir noch grafikmäßig? Ausgeglichen is. Okay, erneut versuchen mit Party. Was is jetzt? Ich bin net. Ja, ich hab aber eigentlich auf Weiter gedruckt, auf nochmal. Aber jetzt kann der Matze sein Ding schnell machen, wenn er mag. Ja. Ja, Brems eingeladen. Okay. Jetzt müssen wir aus Discord rausgehen. Ja. So. Hallo? Okay, hier schon mal gar keinen, das ist ganz gut. Hallo? Hört ihr mich im Spiel oder nicht? Ja. Ja, ja, ich hör dich. Ja, da müsst ihr ausschalten. Ja, ich hab doch. Ah, jetzt geht's. Black Ops Gratiszugang. Spielen Sie Zombies. Brauch ich nicht. Schmarrn. Haben wir soweit, ja? Ja. Brems hör ich zwar nicht, aber wurscht. Bin ja froh, wenn ich seine Stimme mal nicht hör. Ich. Ah, jetzt hab ich ihn gehört, verdammt. Ich war eigentlich noch nicht so weit. Ist langsam oder was? Ja, Roman, machst du wieder, Alter? Jetzt hab ich kein Loadout nicht. X-Rex. Wollte ich nur mal gesagt haben. Ja, Schulz. So. Jetzt konzentrieren wir uns. Jetzt müssen wir mal schauen da, ey. Da. Ist aber echt behindert, dass da keine Modern Warfare Waffen mehr gibt. Wie schaut denn das Bad aus? Ja, genau noch so. Das ist nix. Ah, Tür ist da jetzt. Das ist echt abhauen. Ja, gut, okay. Weiß ich nicht. Wahnsinn. Dann hören wir uns morgen. Schlaf gut. Tschüssi. Umgefallen, der ist hie. Ah, ist schon, ist krass anders, Alter. Voll gewöhnungsbedürftig. Vor allem, wenn du in die Sonne schaust, Alter, das ist ja richtig assi. Das blendet schon, oder? Ja. Die war bei dem anderen war teilweise auch kacke, die Sonne. Also nach der Runde bitte nochmal ausziehen, weil ich hab jetzt kein Loadout nicht, ne? Ja, alles klar. Ja, ist in Ordnung, Matze. Ich hab jetzt keine gescheiten Waffen, ich kann euch jetzt nicht helfen. Also, wo ist deine Waffe liegen? Ich war grad mitten im Waffen, ich jetzt da drin. Gehen wir hin. Ich hab schon markiert eigentlich, aber geht das wieder nicht da? Da, ich bin immer nur am Anfang. Muss kurz warten mit Markieren, Roman. Plünderungsauftrag machen oder was? Na, erst einmal die Leute killen. Leute killen, Leute killen. Hey, Nico? Hier. Das sind wir keine Camper. Alter, der hört sich ganz anders an, der Bur. Wer ist denn nicht der Nico? Du gibst jetzt auf Nico. Denk mal doch, der heißt doch ganz anders. Ja, keine Ahnung. Oh, ich nix Nico, diese. Ich dachte, wir spielen mit Nico. Nö. Ist ja besser. Wir tun hier nicht campen. Wer hat denn was von Campen gesagt? Gott, das ist irgendwo ein lauter Schatten und so. So viel hochauflösend da, gell, alles. Grafik ist jetzt schon krass. 28 Meter in die Richtung. Welche Richtung? Weiter weg. Wir haben einen Straßenfeger dabei, ich kann zusammenkehren. Ja, ich habe auch einen. Du bist. Aber ich muss jetzt erst einmal in Wasser reinkommen, noch 8 Stunden Multiplayer. Aber wir kennen die ganzen neuen Sachen noch nicht. Und im Prinzip schaut's nicht anders aus. Schau, ja, nimmt mir alles von der Fresse weg. Wie du so langsam bist. Ah, das Fenster ist zu jetzt da. Die Kisten schauen auch anders aus. Das Schlimmste ist, finde ich, momentan die Arena. Schaut so assi aus. Geld Was ja noch im Bau ist, oder? Geld hätt ma, gell, Mummi, oder? Ja, ja. Weil ich hab die vorhin gesehen, die ist so offen, da schießt dich jeder ab. Ja. Aber der Vorteil ist, diese Dachcamperei, was sonst immer machen, die ist fast vorbei. Also du kannst die Leute im Endeffekt gut runterholen jetzt. Aber im Downtown ist ja fast trotzdem so schlimm. Na, pass auf. 800 brauch ich noch. Früher gespielt. Wie assi. Solo oder? Wollen, gell? Geld hab ich schon geschmissen. Ja, ich warte nur drauf. Ja, noch 100 Dollar brauch ich noch. Das ist jetzt wieder unten, gell? Hä? Gar nicht besser. Okay. Ja, nimm die, das hilft nicht. Da hinten haben sie auch noch gekauft. Drohne nur mit. Drohne bitte. Oh, das ist schon langsam noch. Oh, der trifft mit der gar nix. Da, Dingsbumsland. Vorn. Airport. Dingsbums. Ja, vier, oder? Na. Ja. Ach, Storage Town meinst du, oder was, Roman? Ja, da kemmen's gleich. K.o., K.o. einer. Die alle Sniper dabei, oder was? Ich nicht. Weil ich hab kein Loadout nicht. Nur jetzt Pistole. Einer ist K.o., vier Leut waren's. Wo waren's denn? Da dahinter. Vom Dings schießt einer runter. Hat Shieldbreak? Oh, vom Dach vom Schwimmbad. Schießt der runter, Roman? Ja. Ach du Fotze, Alter! Da zwei. Hinter dem ersten Haus und hinter der Mauer gleich. Ja. Shieldbreak am Dach rum. Nein, Shieldbreak! Ich hab daneben geschossen. Ich lieg dabei ein bissel rum, ne? Ich muss euch schnell lauter machen, aber das ist mir jetzt leise da. Leise? Junge. Alter, ich hab mega schlecht geschossen. Ich bin tot. Geh auf den Gulag erstmal einspielen. Der Gulag ist, ich finde, so dunkel. Komisch. Komisch. Was war das? Ja, der ist mir reingelaufen. Ich hab ihn nur gehört, hab mir gedacht, okay, perfekt. Ja, genau, als ob, oder was? Das war mir schon klar, dass. Schaffst das? Alles liegt an dir. Ja, ich Geh mir doch hin wieder aus mit dem Gulag. Geh mir wieder aus. Das ist schon komisch, oder, Gulag? Und oben ins Loch. Schauen wir mal. Immer der Geld. Oh, da haben welche wieder gekauft. Gar nix getroffen. Geil. Gar nicht. Überhaupt nicht. Brutal. Oh, neben mir ist einer. Ja. Wo ist der hin? Da sein. Mir ist einer da. Ah, da, hier ist einer. Das ist immer. Bleibt er auf mich? Oh, von hinten, Alter. Ich komm nicht aus. Und wo gehen wir zum Loadout hinter? Was für Loadout? Da ist eine Kaufstation. Hubschrauber über euch. Das gibt's doch nicht! Alter, ich hab dir nix abgezogen, nix. Oh, ja, ja. Oh, schade, ich dachte, der finisht mich nicht. Ja, so wie er wegläuft. Oh mei. Ja gut, Matze, du kannst dein Gerät einstellen. Was nehmen Der Gerät. Nehmen wir die LC10 noch mit. Ja, nee, ich glaub, ich nehm die Bullfrog. Bewegung aus der Hüfte, Schadensreichweite. Weil gar kein. Ja, jetzt hol mir schnell was zum Saufen. Zielmarkierer. ZV. Munition, was gibt's denn da Schnelles? Hab ich 1, 2, 3, 4. Bein und Unterlauf. Angriff. Was nimmst du für einen Lauf, Roman? Bei der LC10? Ja, bei der PPSH. Warte mal, ich schau gleich. Bei der PPSH hab ich drin, ach, den 15,7 Sonderkommando. Ja, dann, ja. Also den letzten. Den Gru-Mündungsfeuerdämpfer, oder? Ja, genau. Dann Unterlauf, den Schleifschalengriff. Ach so, Schleifschale, ich hätt jetzt den Spitzenast genommen. Die wen? Den letzten Spitzenast. Ja, gut. Aber der Schleifschale hat keine einzigen Nachteile, der andere schon. Obwohl's eigentlich wurscht war, gell, weil der hat ja Bewegungstempo beim Sprinten und Rückstoßkontrolle noch mit drin, ne? Präzision aus der Hüfte brauchst du bei Warzone eh net. Hat aber Schleifschalengriff jetzt auch drin. Bewegungstempo. Präzision aus der Hüfte brauchst du net. Was ist, wenn er vor dir einer steht? Ja, doch, stimmt, ja. Was für ein Magazin nimmt ihr da? Das letzte, ja. Und den Spitzenast Feldgriff, oder? Genau. So, jetzt bau ich grad mei zwoates noch zusammen. LC10. Pass auf. Ruhige Hand, leiser. Nimm ma als zwoat Waffe mit. Ja, wie verbuggt, dass die einfach anzeigt da, ne? Ja, ja, die is noch schön verbuggt worden. Nimm ich da die K. Aber meine K. So. Ich hab einen wahnsinnigen Bug drin. Station gehst in Downtown, da ist Absperrung, kannst einfach durchlatschen durch die Mauer. Ja. Kannst da durchschießen? Nein, du bist hie. Du fällst dann ins Leere und bist tot. Richtig nice. Ich hab mich vorher schnell geduckt, Platten rein, ne? Geh ein bissel rückwärts. Hä, voll, wieso voll jetzt? Hä? Bin im nächsten Runde dann nochmal runter, ja, kannst durchlatschen. C10 und K98. Overkill. Ein bissel enttäuschend ist schon, dass sie im Endeffekt dieselbe Map genommen haben, bloß ein bissel im anderen Stil. Ja, und halt Gebäude paar neu, also alte und. Ja, schon, aber im Großen und Ganzen ist es trotzdem die alte Map. Aber deswegen kam auch nicht so ein großes Update nochmal, weil es ja doch die gleiche Map ist. Gut. Nehmen wir erst Thermit mit. Betäubung. Okay. Gut. Ich war soweit. Auch. Jo, ich auch. Dann los. Ah, wir stellen gleich wieder Viecher. Ich glaube, Operator, ne? Operator heißt es, nicht Operator. Operator. Vollstrecker. Ach ja, blöd, die Vibrator. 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 Aber da musst halt jetzt auch wieder die richtige Waffe finden, die es halt an, was du am besten spielen kannst. Ich nehm die Virgat. Virgat! Das tut spielen. Wo spielen? Wo spielen? Der Einsatz geht bald los. Da ist doch auch irgendwas Neues, oder? Ah, da drüben, das da. Mal anschauen da. Ja, genau, das ist komplett neu. Was war da? Was war da? Da war gar nichts, gell? Da war nur freie Fläche. Doch, das grüne Haus. Und dann war da, das, wo ich jetzt markiert hab, sind doch die Dinger gewesen, die Silos. Ah ja, genau. Das ist jetzt ein Flugzeug. Mal schauen. Wo waren die Dings, Raketen gleich wieder drin? Die Raketen? Ja. Da, da. Nein, nein, nicht die. Ich mein die beim Damm in der Nähe. Dings, der Damm fehlt komplett. Ja, die gibt's nimmer. Damals hat's keinen Damm nicht gegeben. Aber du kannst jetzt schon viel mehr vercampen, finde ich. Da, wie heißt das Gebiet, wo wir jetzt grad sind? Das Factory, das ist schon krass. Ja, das müsste da irgendwo sein. Oder? Ich schau jetzt mal dahinter. Ach, da oben, ja, das ist einfach zu. Das da ist es, da ist es. Nee, da oben, siehst du das? Da, wo ich markiert hab, genau, das ist es. Das ist einfach so eine grüne Dings da. Darf ich nimmer rein. Aber der Damm steht ja schon, hab ich gesehen. Ja, aber net ganz, da ist ja zwischendurch leer. Die geilen Grafikbugs. Unsere Charakter waren groß Pixelviecher. Ja, ja, bei mir alle vorher. 4 Gig. Ja, bis das jetzt halt nur läuft, das dauert nur e Woche. Das hab ich tatsächlich net, aber ich schweb halt dann ohne Hubschrauber rum. Also bei uns ist der Hubschrauber drin. Das ist recht geil, wir stehen dann einfach in der Luft. Schaut auch recht lustig aus. Bin ja gespannt, ob sie die Map jetzt auch ein Jahr wieder lassen oder ob sie da früher neue bringen. Oh ja, da ist noch einer. Ah. Ist kaputt? Ja, ich bin tot, ja. Jo, du dachtest, ah, da, guck mal, vorbei. Der ist neben dir gestanden. Ja, ich hab keine Waffe gehabt, wollte erst eine Waffe aufnehmen und dann bin ich. Ja, da kann ich gehabt. Doch, hat er schon. Mich hat er mit der Waffe erschossen. Ich hab zwei Leute umgeschlagen. Wo ist der Herr Prinz drin? Auch im Store, bloß ungefähr 20 Meter weg von euch. Klingt nicht gut. Einer weg. Scheiße, Dreier-Team. Fuck it, fuck it, fuck it. Nein, daneben geschossen. Ja, wo ist der Auftrag? Komm wieder. Kopfgeldziel identifiziert. Bringt das Schwein zur Strecke. Vorne sind welche. Munition, Munition. Oh, hinter mir. Vorne müssen irgendwas da. Nix. Ah, Shield Break! Au. Tot. Kommt jemand holen? Ja, aber gleich, gleich, gleich. Bin schon da, bin schon da, bin schon da. Ah, falsche Tasten! Fuck, steh halt auf, du dummes Drecksvieh! Ah, jetzt hätt ich gehabt und die falsche Tasten gedruckt. E uno a terra. Und tot. Roman? Ja, warte kurz. Wenn wieder einer kommt, dann steh ich da ohne Platten. So wie jetzt. Ja, genau. Warte, ich komm da mit einer. Ja, warte schnell. Lebst im Platten noch. Markiere Panzerung. Brauch halt irgendwelche scheiß Platten kurz so fix. Hab ich da grad markiert, geh her, ich hab noch vier Stück dabei. Wenn sie da draußen schießen, da geh ich bestimmt nicht hin. Warte, Kim. So, geh her, geh her, geh her, geh her. Ja, wenn du das Geld zusammenlegst, kannst du uns wiederholen. Ja, gib mir da Geld, dann hol ich schnell. Na, leg jetzt ab. Die san da. Gegner. Ja. Ah, hinter mir, hinter mir. Der hat selbst wiederbelebt. Der hat selbst, der hat selbst, der hat selbst. Ja. Jetzt steht er wieder. Der steht, der war hie. Na, der lebt wieder. Der hat sich wiederbelebt. Hol uns schnell wieder. Musst du die finishen. Komm, Sarenkraft, pass auf. Zur Platten über? Ja. So, dann gib ich das Geld auch gleich. Auto, Auto fahrt bei uns. Matze rein. Oh, hinter uns! Oh. Ah, da. Da vorne. Laufen. Da raus, um die Ecke raus. Draußen? Ja. Aber ich sieh gar nicht. Ein Fallschirm hinter uns. Über uns. Hinter mir, hinter mir. Komm nicht. So. Okay, ein Auto. Weitergefahren. Braucht jemand noch Platten? Ich hab noch zwei über. Ich brauch eine. Ich hab vier. Ich leg da her. Merci. Gott, ist das nur ungewohnt, Alter. Da, zwei Autos. Ah, da unten ist ein Bunker. Wo? Wo ich unten bin, ganz unten. Gebäude bei mir. Wo kommen wir da runter? Hier gehen wir. Okay, da jetzt. Warte mal, bei mir. Ja, wo kommen wir da runter? Ja, ja, komm her. Ja, okay. Dreh halt um. Hallo. Ja. Dreh um. Komm her. Da, mitkommen. Ja, ich bin da, ne? Nicht da. Da drinnen ist es, da kannst du runter. Da, da. Ganz unten ist der Bunker. Zone, Zone, Zone. Oh. Ja, gehen wir nicht runter. Okay, da sind Gegner, oder? Da sind Gegner. Oh, Scheiße, kommt die schnell. Ich bin tot. Über uns sind Gegner. Ja, hab's grad noch geschafft. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Zwei Stück. Einer K.O. Holy shit, ey. Die haben Loading schon gehabt. Echt jetzt? Jo. M16 und Bullfrog. Ich habe jetzt die AK. Und ja, Bullfrog und die LC10. Ja, hab ich auch, die LC10. M16 und XM4. Ja, darf man langsam mal dann auf den Weg machen. Zone ist zwar weit. Ja. Kann nicht zaubern. Vielleicht schießen sie beim Loadout. Alter, als ob. Ich bin hier. Buy Station. Gewohnt die Farbe und alles. Wenn's Lust habt, dann dürft ihr mich gern zurück. Da vorn schießen se. Campen se? Ja. Hab eine Vorratsstation markiert. Wenn's zu denne wollst, da is aa eine. Nebenan nochmal. Ja, mir gehn jetzt oben in die Zone rein, is gscheiter. Kann ma so en Schmarrn machen. Müsst aber aufpassen, weil da is mir grad noch angezeigt worden. Also, denk mal auf die Dächer oben. Kommst du her? So. Okay. Boah, da, fuck, Alter. Ja, vor uns. Der schießt mit dem Raketenwerfer, aber müsst aufpassen. Da is er. Da gehn ma hinten rum. Scharf, von hinten schießt er mit dem Raketenwerfer. Feindliche Drohne über uns. Wo is er? Ganz zu dritt. What the fuck? Das ganze Team um. Ja, bist du aufgegangen, na? Na! Ich hab von hinten auch Ja, weiß nicht. Du brauchst nicht hiegehen, is Schwachsinn, ohne Sniper. Mal da hinten zu der Kaufstation gehen, Roman. Ja. Ich kann jetzt mich nicht holen. Ich schieß. Aber wir kaufen nicht wieder. Alter! Was? Ja, die haben uns mehr gerade weggekriegt, Alter. Boah, die snipen alle vier da oben. Ja, ja. Ja. Okay, es gibt en neia Camper-Spot und das ist das Haus. Ist das lächerlich. Einer von vielen wahrscheinlich. Weil du siehst überall hier, Alter, das ist ja Wahnsinn. Was hast denn du gefahren? Guckst du aus? Ich wollt ihn aa grad markieren. Den da hinten finde ich irgendwie ein bisschen weiter entfernt, der könnte besser sein. Ja, der ist besser. Passt schon. Merci. Gibt er gleich mehr Geld dann. Ist da unten waffenmäßig irgendwas? Ah, Schlussverkauf. Aber das kostet trotzdem 10.000, aber ich kann mich selbst wiederbeleben. Drohne losgeschickt, ich hab mal eine geholt. Ja, ich brauch mehr Waffen. Da sind welche. Ich hab gar nix, Alter, Pistolen hab ich. Roman? Roman, warte mal. Ah, merci. Giftpfeil. Ja, aber da hast du zumindest auch eine Waffe. Und da kommen's. Da ist ein Team. Da kommen sie. Komplettes Team aber. Überhaupt nicht. Ja, ein komplettes Team. Aufpassen, Leute. Was für ein Scheiß da. Keine Waffe. Alles Geliebte. Das ist so offen. Ja, geh mal weiter darüber. Ja, Richtung Zone. Darüber oder so. Es ist assi, jetzt lande ich extra weiter weg, weißt du, damit ich gescheit looten kann oder was, da ist einfach gar nichts. Ja, shit. Oh, toll, C4-Ladung. Genau sowas brauch ich jetzt. Ich brauch keine Waffen, ich brauch eine C4-Ladung. Das ist voll für den Arsch. Also ich folge euch jetzt einfach mal ganz wacker mit der Pistole, ne? Auto vor uns, Roman? Ja. Ist einer ausgestiegen? Typ weg! Oh, boah, das ist 101. Junge, den hab ich nicht gesehen. Alter, Alter, Alter. Mann, der ist gesniped, Roman. Kommst du rein? Na, geht net. Beim Zug draußen, bei de Waggons, zwo Stück. Der lehnt o, deswegen hab ich nix gesehen. Philipp, warst du hinter dir? Was, hinter dir ist a Tür. Da in die Richtung. Oh. Hinter uns! Alter, da ist nur einer. Ach, das sind, ja, vier Eingänge, what the fuck? Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Boah. Da liegen nur Waffen. Kimmt einer, kimmt einer, kimmt einer, pass auf. Ja, Alter, was halten die aus? Sag einmal. Ja, Brems, du zielst aber am Fuß, Alter. Ja, der hat a Scheiß zusammengeschossen. Hass LMGs wie die Pest, ohne Scheiß. Hass die Pest. Kimmeln kann ist einfach net meins. Überhaupt net. Matze, platt dich. Ja, der macht so langsam Movement drauf, Alter. Leck mich am Arsch. Ja, das wird immer besser. Nimm die Plattentaschen. Und Geist. Dead Silence und lauf weg. Ja. Nimm die Geist und hau ab. LKW! Falsche Richtung. Oh. Nochmal LKW. Oh, LKW. Ja, ich hab's gesehen. Fick dich, du Hurensohn! Abhut. Fuck, Mann. Er hat irgendwie geheißen, man kann jetzt im neuen Update beim Loadout Platten gleich mit einstellen. Was kannst du einstellen? Beim neuen Loadout, dass du gleich Dings, sag mal's, a Panzertaschen mit einstellen kannst. Kannst du die net mehr kaufen? Munitionskisten oder was? Was, ja, du Scherzkeks. Es soll angeblich Helme kommen. Ja, so, irgend sowas. Echt jetzt? Mhm. Dass man nur mehr aushält, oder wie sehe ich das? Ja, das hat, also irgendwie war das. Wegen den Kopfschüssen wahrscheinlich, oder? Ja, genau, irgendwas mit den Kopfschüsse. Du kannst nämlich dann, Snipern. Du kannst einen Kopfschuss, wenn's kriegst, also einen Headshot, dann überlebst den. Da bist nämlich nur K.o. und net tot. Irgendwie so. Jetzt. Da hat es also mit Kopfschüssen hängt es dann zusammen. Ja, irgendwie so. Zweite Chance hast für Snipe. Ja, wahrscheinlich um Sniper, ne? Dass du zweite Chance hast oder so. Das Ja, genau, richtig. Wenn du einen Headshot kriegst, dass du überlebst. Ja, genau, dass du weiterkommst. Ja, wenn sie es aber scheiße kombinieren, machen sie es so quasi, dass nur wenn du volle Platten hast, dass du es vielleicht dann überlebst. Was ist denn das da für Mine, Alter? Die ist geil. Kann man da reingehen? Nein. Nein, kann man nicht. Schade. Wär ja lustig gewesen. Weil sie wieder feiert. Wo ist er denn jetzt? Das ist auch ein Mini, oder? Kann man reingehen? Nein. Schade. Vor dir und so mal links. Gott, das schaut so komisch aus, das Quarry, oder? Salzwerk. Ja. Quarry halt. Goldmine heißt's jetzt auch. Was ist denn das für Waffen? Krieg oder was? Die sind anscheinend ganz gut. Ja. Krieg ist ganz gut und die M4, glaub ich, ist das. Ich glaub, dass mit der Krieg fast besser zurechtkomm. Ja, mal Airport, ja, mach mal Train Station, mein ich. Ihr könnt ja ziehen, was wollt, aber ich möcht was schauen. Ich möchte die Karte erobern. Nein, ich möcht schauen, ob's den Bunker noch gibt. Am Park unten. Welchen? So. Den da. Nein, nein, ich mein schon den, wo ich markiert hab. Ja, genau, den. Ging jetzt einfach mal auf. Das ist eigentlich nur Hubschrauber in der Nähe ist. Ja, da ist er. Aber Train Station hat sich, rein, oder, Roman? Ja, ja, hat sich aber anscheinend net viel geändert, oder? Kann das sein? Ja, nur Farben anders, oder? Ja, Farben sind anders da. Und da kann man umgehen. Oh, und die Scheiben sind nicht. Scheiben sind heile. Scheiben kaputt hauen. Hast du mal gesehen, wenn man Richtung Dings, Richtung Horizont schaut, dass da richtig starkes Gewitter ist? Ja, ja. Der Nico ist anscheinend da. Der ladt mich nämlich grad ein. Bei mir auch gleich dran. Ein Schrotflinte, ne? Gar nicht brauchen. Oben war ja keiner von uns. Ja, ich war unten, ich brauch bloß noch ein bissel Geld, dann kann ich. Falsch geredet, den Bunker gibt's schon. Und er ist sogar offen. Direkt schon offen. Ja, ja. Hier ist gerade unten drin. Ah, nee, von wegen. Ja, wieder gesichert mit Zahlenschloss. Verdammt. Aber ich hab einen Clusterschlag dafür gleich. Ja, ein bissel anders, da ist er schon innen. Da liegt aber nur Fahrerzeig umeinander, gell? Ja, Fahrer und LC10. Komische Aussichtsscheiße herum, die ist einfach noch nicht. Das ist doch schön. Ah, fickt euch doch, bis dahin drin. Was, wie Kack bis dahin? 14. Probieren wir was anderes aus. Da vorne waren wir, da vorne sind wir hier. Der ist im LKW drin. Buy Station ist da vorne, ja. Holen wir uns die Burschen. Der eine ist da links weggelaufen. Habt ihr den Cluster gehabt? Hinter mir, hinter mir, Roman, hinter uns, hinter uns. Wo? Ich hab's nicht gesehen, ich hab bloß geschossen. Aber direkt hinter uns. Da, wo ich markiert hab, war der. Shipwreck! Vorne ist wer abgesprungen. Da eins drin. Da ist einer. Da ist einer. Oh, wo markiert's denn hier? Der sieht das nicht. Da hinter der Treppe. Wo rein? Live Mark, Live Mark. Ah, da hinten. Ah ja, da. Oben Dach, hä? Der sieht mich, der sieht mich, Scope. Da auch. Ja, das droppt her. Fuck, hab ich getroffen. Ach du kleiner Hurensohn, du Verschissener. Warum triff ich den nicht? Matze, Roman. Sie campen zu dritt auf den Zug drauf. Was hat denn das für Maden? Brauch ich mei Ding wieder, Alter. Ich hab wieder kein Platten, das ist scheiße. Schön. Ich fahr jetzt im Gulag im Aufzug. Probier's zumindest. Alter, warum triff ich den net? Ich triff den net, Alter. Hat jemand Platten über? Net, gell, wahrscheinlich. Keine einzige, ich hab Mats meine letzten zwei gegeben. Aber ich hab Geld, wart, wo ist denn die Kaufstation? Zwei, ja. Ich komm wieder. Ah, der ist so. Geht Hit. Ich triff den da oben net. Ich triff den da oben net. Wo ist denn der Spast? Wisst ihr, ob bei der Ausrüstungslieferung etwa ist? Na, das ist unsere. Unsere, die haben wir geschmissen. Ja, da oben. Nein, ich treff ihn einfach net, ey. Ja, net, ums Verrecken net. Ja, holst du mich eben wieder? Komm jetzt zu mir. Ja, was machen wir? Das ist zu viel Laster. Platten kaufen. Ja, ablocken. Feindliche Drohne über uns. Alter. Bin schon wieder da. Die sind hinter uns. Ja. Uiuiuiui. Bin One-Shot. Einer tot. Drei Platten. Gehittet, Head in. Ich weiß aber nicht, ob der. Oh, am Dach, am Dach, am Dach. Rutsch mal her da zu mir. Oh, da ist noch irgendwo einer. Ja, hinter uns. Ja, schlecht. What? What, what, what? Da. Hat mich weggesniped. Alter, wo? Na, super. Das bist du in. Oh, ihr Wichser. Bei dir im Gebäude muss einer sein, Roman. Ja, oben, glaub ich. Da ist Ah, nee, da drüben ist einer gewesen. Ja, ich konnte gleich markieren. Oh, oben ist er. Selbstwiederbelebung hat er genommen. Da, da. Oben, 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 oben. Mehrere Teams. Drei Stück. Naja, fick dich, Alter. Da kommt jetzt einer, da kommt jetzt einer bestimmt. Safe. Natürlich, Alter. Gib ihm. Oh, Shieldpack hab ich die anderen nur gegeben. Fuck. Also ich muss jetzt mal Waffen finden, Alter. Das ist noch net so meins. Also ich hab die FADA und mit der hab ich eben alles getroffen. Mit der AUG, ganz ehrlich sagen, die ist auch ziemlich gut. Der war da dahinter rum. What? Hat er mit Granate getroffen, oder was? Ja. Ah, ich bin genau eingekupft. Als ob. Also ganz ehrlich, aus der Entfernung mit der Schrotflinte hättest du eigentlich sofort tot sein müssen. Ja, der hat Sniper gehabt. Mit der Sniper, eigentlich wärst tot, ja. Hat der Sniper? Ja, der Sniper gehabt und ich hab dann halt die Schaufel genommen. Ja, aber Treffer hat der dann aus der Entfernung nicht wirklich können, der hat bloß so hart einen brauchen. Der einen hat er getroffen, das war eine Hitmarke scheinbar. Ja, ich glaub, ich geh jetzt net rauchen dabei. Ich hab mehr Zeit. Bin mal kurz AFK, ne? Mit dem Gulag muss man sich erst wieder zurechtfinden, ne? Ja, ja, müssen wir uns jetzt alles wieder erst spielen, ne? Das müssen wir wieder auskennen und so. Aber da ist das Haus noch nicht einmal fertig. Das ist ja cool gemacht, mit so Baustellen so, ne? So. Wo bist denn jetzt? Auf der Baustelle? Ja. Sehr cool gemacht, so mit Baustellen so, ne? 1983, jetzt wird noch gleich so ein Lichtwerk. Ein Vierer-Team, Alter. Blöd? Natürlich bin ich blöd, deswegen mach ich's ja. Markiere Versorgungsstation. Ui, ein Brezi. Hinter dir sind Kisten. Renn da vorbei. Da hinter der. Drei oben. Da hinter der Mauer. Da, genau. Da. Ich hab was gehört, aber ich war halt nicht so. Den Punkt 1 Headset. Scheiße. Da. Muss man das Geld investieren in ein gescheites Headset, Alter. Oh, jetzt hast du das Geld. Wo ist die Zone kommt. Oh, oh, stimmt. Wo muss ich jetzt hin? Oida! Wie hat er jetzt das getroffen? Frag ich mich auch. Oh, Schuh. Markier halt mal bitte. Ein Witz. Ja, toll, ey. Alles klar. Hat der da geschossen? Soll ich noch irgendwas sagen dazu? Bom, bom, bom. Hätte ich das Geld schon gehabt und das relativ schnell. Tja. Es hat net sei derfen, oder wie man das sagt dazu. Wir probieren nochmal. Was ist Fliescher aus? Leck mir am Arsch. Was? Die gingen nicht weg. So. Kurzfisch. Ja, blöd Spiel. Ja. Da muss man denken, das kann ich nicht. Aber es ist ein sehr unaufgeräumter Superstore. Ich möcht da net eikaufe. Sonderangebote, alles reduziert, aber nur wenn du es findest. Alles runtergesetzt, Mann. Das stinkt, oder? Ja, genau. Ja. Wow! Ey, merci für 7 Monate, Alter! So lang kennen wir uns doch noch gar nicht. Das ist ja nice, Alter. Da geht was, Bua. Kuss, Kuss. Aha. Kuss auf die Eichel. Kuss auf die Musch. Sagt der Biergarbe, küsst de Bandscheib. Schluss mit den Spielchen, Alter. Oh, nix mehr spielen, diese machen Kriegsgebiet, bum, bum. Jetzt schauen wir mal da. Ich markier jetzt einmal net. Da geht da mehr. Wer markiert, also, Salzmine. Ja, Quarry halt. Ach, Quarry ist das. Ja. Salzmine. Goldmine. Sehr gut, Barney. Nicht so tief. Quarry und fertig. Ja. Goldmine. Damm heißt jetzt Summit. Ist klar. Array. Komisches. Das ist eine Antenne. Array, Array. Das sind Antennen. Kannst sogar raufklettern bei dem Scheißding. Na. Doch. Genial. Boah, ich land im Schornstein. Ich will im Schornstein landen. Gut. Hau drin. Ja, Roman, hinter dir ist einer. Direkt hinter dir ist einer, Roman. Unten rein. Da ist sogar eine Kiste. Aber ich bin drin, er nicht. Er ist unten, unter dir. Hä? Treppen? Tür hab ich gehört über uns. Ja, das, nein, der war unter, das war ich. Da sind sie jetzt oben. Na? Da oben, da oben bin ich. Ja, doch. Da, da oben. Hinter uns, hinter uns. Aber net sterben, wir müssen noch arbeiten. Ja, Entschuldigung, tut mir leid, ich wollte. Hier unten auch, oder was? Wir sind ein bisschen ausgeruht, das Fallschirmspringen was anderes. Das ist nicht schön. Wir sind jetzt von unten auch schon gekommen. Und nicht niemand zu sehen hier. Ja, ja. Zeigt er keinen an bei uns. Da. Nö, der Freund will hamstern. Jo. Mann. Ja. Auch das hohe Gebäude ist ja gar nicht mehr da. Da waren wir schon. Ja, Kraftwagen, oder? Also, bei den Silos. Jo. Oder klar, gehen wir hinten, den hinteren Kraftwagen. Ein bisschen sicherer. Ja, wo ist jetzt? Ich kann die Markierung nicht wegnehmen. Ja, oldschool. Schaue mer mal uff Oldschool-Art. Marker, da kämpfen se. Wo kämpfen se? Marker. Ja, net. Wo haben se en gekaaft? Bei der Kraafstation? Nebenan. Wo, ich sieh keen dort drüben. Ich sieh keen. Da wo gehn mer jetzt hin, grüner Marker, oder was? Ja, wurscht. Ah, ich hab en gesehn. Ja, uff em Dach. Ja. K.o. Da hat mir gerade den Kopf weggeschossen, der Vogel. Was war da drin? Ja, die sind oben in Dinger, in den Raum reingegangen. Holen wir uns die raus. Jo. Aber die haben oben geschossen, links oben. Das heißt, links muss irgendwo Gegner sein. Drei Stück sind da drin. Oben wieder. Oben, oben. Vier, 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 vier. Ich hab nix zum Hochschmeißen, das ist das Problem. Ich schon. Ich hab nur Stun-Granaten dabei. Da Treppen. Häng fest. Ah, seid ihr Wichser. Oh! Mein Gott! Oben oder was? Ja, zweiter Stock, im Hausgang, zweiter Stock. Junge! Der pre-aimt. Oh, alle Shipwreck! Alle Shipwreck! Die kommen, die kommen, die kommen! Ah, fuck it. Wie viel sind denn das noch? Vier Stück! Vier Stück. Team. Darfst du ja da nicht wiederbeleben, wenn die daherkommen. Ich hab eigentlich gedacht, der hätt noch erwischt gehabt. Siehst du nicht? Niemals. Kannst es den Mistkerl zeigen. Der Gulag ist so dunkel, Alter. Alter Falter. Zack. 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 Ein Sniper mit dem Rotpunktvisier. Echt? Klasse. Gut. Und so was getroffen. Hä? Oh nee, mit der Magnum, was ist das für ein Scheiß? Jetzt bin ich da. Oh wei, oh wei. Oh wei, oh wei. Ach, M60 meinst du? Komm wieder. Ist kaputt. Jetzt komm ich wieder. Ey, Flying Mongoose. Gehn wir mal wieder. Wenn du das sagst, ist es in Ordnung, dann gehn wir da runter. Ja, bloß hab ich irgendwas, das einzige Haus in der Nähe, wo nicht lootet. Okay, bei mir ist alles gelootet. Aber da gibt's gar nichts. Das ist auch alles fort, Alter, alles. Schultel hab ich da. Boah! Bei euch sind ordentlich Gegner. Ah, fick dich! Ich bin hier. Man hat's gehört. Oh, nice. Sind wir da hier, oder was? Ja, mach er, ja. Junge, hinter mir. vorne aa noch. Ich hab bloß 30 Schuss, Alter. 60 Schuss. Nur 19. Wo han se? Weißt du das zufällig? Die han da in die Richtung irgendwo. Da müssen se her. Da, Sniper ist vier, ja genau, da wo ich markiert hab. Ist weg. Da is einer hinter Baam. Der, wo herlauft, der ist weg. What, what? Kommt da her, was? Ja. K.o. Einer ist K.o. Ja, bei mir is aa einer K.o. Tot. Sieh keinen mehr. Aber nur Scheißwaffen, Alter. Brauch mein Loadout erst. Kommt da einer, aber dann können wir schnell Loadout holen. Ich seh keinen. Haben sie sich vielleicht verpisst. Wart, ich hab Dingsbums. Wart ich mal, Matze. Ja. Ich hab keine Platten. Gib ihm mal zwei, bitte. Da ist einer, da, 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 da. Da, die Richtung zwei. Wow, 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 wow! Na lol, Alter. Und FFAR. Ja, anscheinend geht die immer noch gut. Einer K.o. Ja, wo ist der? Ah, hinter dir, hinter dir. Beiden Seiten, Selbstwiederbelebung gehabt. Hey, Nico. Ja, aber die PPHS, die droppt ja brutal bei Warzone, gell? Was tut die da? Der war so schnell. Der brutal killen, der war so schnell kaputt, so schnell wie man schauen können. Ja, aber die hat einen sehr starken Ausschlag nach oben, finde ich. Wird umgekehrt damit. Ja, ich tu noch einen Lauf ein, ich tu mal den 14,9 schwer verstärkt rein. Und den Spätzlesgriff. Genau. Das ist die Frage. Der CV da, das war so ideal. Okay, und dann haben wir noch Schweizer K, aber ob das so krass gut ist. Derzeit glaube ich, ich glaube, du hast noch nicht hoch genug gespielt, weißt schon. Ja, gut. Echt. Da ist mit drin. Seid ihr soweit? Ja. Ja, ja. Oh. Was, wir sind mal Freund? Warum sind wir Freund? Wer ist Freund? Nico gesagt, wir sind mal Freund. Kochst du nebenbei? Ja, was willst du denn? Hä? Ja, es ist nicht so, wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Hau mich mal dazu, wenn ihr wieder einen Platz habt. Na, freilich. Der Prims reißt eh nix. Das stimmt aber bloß. Ja, sterben ist aber auch einfacher in dem Spiel. Feinde landen im Einsatzgebiet. Aber Robert, wie wir gesagt haben, gell, mit dem Spiel, da komm ich schon wieder rein. Ha, und jetzt geht wieder dahin. Echt? Ja, doch, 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 doch. Du merkst das Movement schon beim Matze. Ja, ja, also das merkst du schon gescheit, ja. Das hat er von mir abgeschaut. Schauen uns alle nur das Positive von dir ab, Roman. Alter, was is denn da das für Diamanti, Alter? Dieser krass mit Visier, Alter. Ja, Diamanti mit Visier. Aber die gehen übelst ab, Alter. Zweite Waffe. Ja, ich hab sie auch. Was ist eigentlich mit deinem Bruder? Wann ist dem sein Date vorbei? Tobias, der pennt im Wohnzimmer. So, sein Date schon fort, oder was? Die war gar nicht da. Ich war aa net gekommen. Ja, bei ihm ist es auch nicht schwer. Ja, anscheinend, keine Ahnung. Was ist das da eigentlich? Was ist denn so für Hardcore? Adler, ach so, Adler-Info ist das. Ja. Nur zu Adler. Adler. Ja, da gibt's ja die drei Aufträge da, ne? Da müssen wir die drei Aufträge da machen, ne? Das trink doch net deinen Strom ab, Schlecker. Und oben ins Viech. Rein in die Maria. Alle Ziele im Einsatzgebiet eliminieren. Keiner gelandet? Oh, hoppala. Das war jetzt keine Absicht. Ich wollt mir eigentlich platten. GPSP ist eine Schnellfeuerwaffe. Aha. Jo. Schnellfeuer-MP. Munitionsbox. Zack. Munition, Munition. Hubschrauber. Hinten noch Kisten. LMG. Ich hab's fast zusammen, Junge. Ah. Bin ich. Müssen wir eh um. Aber da ist kein Ding nicht um, gell? Ja, aber da vorne ist eine Kaufstation. Munitionskiste hab ich auch noch. Kaufen wir gleich zwei Loadouts oder was so, Mann? Zwei? Langt doch noch nicht. Geld haben wir beide dafür. Machen Ghost. Wurscht. Waren schon welche. Da waren schon welche. Ja, da ist einer. Drei Stück, drei Stück. Drei, vier. Ja, die holt sich. Oh, geh sterben! Einer down. Ja. Nein! Hilfe! Flying Monk! Hat Shield Break. Ah, ist tot. Nice. Hol ein Loadout. Ja. Nimm mal jetzt den Scheiß. Ja, nimm doch net. Was hammer jetzt? Nummer? Ah, die PPSH, gell, hammer gesagt. Roman, holst du mal Drohnen oder so? Ja, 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 ja. Ich hab ja gleich Drohne. Drohne, da, Drohne. Die anderen zwei können sich Selbstwiederbelebung holen. Drohne, Selbstwiederbelebung. Drohne. Ich hab lauter Drohnen gekauft, die kennst du nimmer. Ich hab aa Drohne. Ja, schmeißt mal alles hin, was du Matze an Geld geben könntest. Bei zwei reicht, glaub ich, net für Selbstwiederbelebung. Ich schick mal los und nimm noch eine mit. Hab ich schon. Ah, da hinten sind welche. Geh zur Kaufstation. Der kimmt da gleich bei dir, Seba. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Einer hat Hit. Einer hat Shieldbreak. Einer ist K.O., einer hat Shieldbreak. Der ist ins Zimmer, ich bin tot. Zwei, einer, nur einer K.O. Ich hab wieder einen K.O. und nur einen Shieldbreak. Damn, you sucker. Nein! Alter, in der Garage ist noch einer drin. Der hat wiederbelebt. Super, schön. Machst du auch was, oder? Nein! Brims? Sehr schön. Was denn? Machst du auch was? Aber vielleicht grad du auf. Warte mal kurz, falls Mats. Wer hat meine Panzertaschen genommen? Gebt es zu. Ja, ich hab's auch genommen. Ganz ehrlich, hab ich offensichtlich genommen. Die lag schön da. Und die Gasmaske auch. So ein Rindviech. Geh wieder. Die, also wenn einer mal auf die schießt, mir wurscht. So, wieder schon. Hab dir doch geholfen. Eigene K und. Weiß nicht, was deine Sachen waren, Matze. Wieder. Dann holen wir sich Kopfgeld, oder wie? Ja, jo. Ah, das sind zwei vor mir auf mich zugekommen. Oh, hinter mir Sniper. Über, der, vor uns. Drei. Hast du den schon mal? Einer ist K.O. Wow. Rechts. Der belebt jetzt wieder, der belebt wieder. Einer K.O. Oben ist einer K.O. Müssen jetzt tot sein. Ich hab nämlich zwei gekillt. Brims hat auch noch Schuss, aber der sagt mir nicht von wo. Ich hab auch einen. Meiner ist tot jetzt. Den habt ihr gleich gehabt. Ah, okay. Ja, ausgelöscht. Ich hab keine Benachrichtigung gekriegt. Alter, das ist ja ein Witz. Gibt's aber Benachrichtigung, hab ich vorhin auch gekriegt. Ausgelöscht zeigt er nun mal schon an. Ich glaub aber, dass oben noch einer ist. Nee, den hab ich. Oben hab ich einen abgeschossen. Hä? Was ist das denn? Da ist kein Auftrag. Unten? Ja, da schaut mal. Unten? Ich bin drauf, ich steh drauf. Der Auto. Da ist noch eins drunter. Schau, markieren euch nochmal. Oh, der springt ab. Ja, der will wieder zu seinem Zeig gehen. Mein Herz aber auch. Nein! Komm schon, Alter. Vor allem geht er zu seinem Zeig und dann killt er mich. Geht denn das? Die Waffe ist scheiße, die PPS, irgendwas. Dreck da. Das ist geil. Wo ist denn da nächste Kaufding? Nimm das wieder mal Zeig, Mensch. Da schießen's. Ich nemm nix. Nein, nein, du nicht. Ich hab nix genommen. Ich hab die Drohne von Roman genommen. Ach so. Aber auch nur die Drohne. Ich hab vom anderen die Panzertaschen genommen, das war so. Ich hab erschossen. Warum man nicht auch zuschauen muss. Das ist so. Grün oder was? Ja, genau. Ich muss mir Erde zulegen. Hey, merci. Du kannst an einem Todespunkt landen. Ja, ja, wo eh nichts mehr ist. Doch alles bis auf Panzertasche und Drohne. Ja, Roman, wenn du brauchst, da herin ist einiges. Da ist Panzertaschen. Was 47? Na ja. Schon genügend da. Da vorne wäre nur ein Geist-Loadout. Aber der ist kacke. Da schießen, da schießt das Ding. Oh, da laufen sie. Wo? Einer K.O. Alter, gib ihm einen Hit! Da ist noch einer! Da! Ja, okay. Shield Break. Plattet sie. Da ist noch ein Team, da ist noch ein Team. Da einer hat Shield Break. Komm ich, komm ich, komm ich, komm ich, komm ich. Ja, natürlich, Alter. Ach, das ist so lächerlich. Der ist K.O. Hey, da hat einer. Nein, daneben geschossen, ich Depp. Dahinter ist einer, Matze. Wo? Markiert hab, grüner Marker. Ja. Da war er eben. Geh mir auf, schlafen uns später. Ja, danke. Da ist keiner mehr. So, du markiert hast. Auf mein Roman wieder. Jo. Das kommt gerade auch vor. Ach, also ich muss jetzt meine Waffe finden, ich hab noch nix. Also die mit der PPS. Ich nehm die Bullfrog grad her, die haut einigermaßen hin. Also mir taugt die PPSH grad voll. Was ist hier mit der grad? Nein, überhaupt nicht. Heißt. Roman, wenn du Platten brauchst, geh her. Ja, und so. Ja, da liegt zu viel umeinander. Geht nicht? Oh, Zone kommt. Oh, nee. Vorne landet einer. Vorne schießen sie auch. Da oben ist er. Vordach. Aber so weit sieh ich gar nicht mehr mit der Waffe, ne. Ja, da haben sie ihn wieder gekauft, Superstore. Jo. Wird bereits verwendet, wird bereits verwendet, wird bereits verwendet. 10 Meter. Der ist über. Oben ist einer gelandet. Da oben ist einer gelandet. Shieldbreak, oder? Da vorne ist er. Da unten, da müssen nur mehr sein. Da muss einer sein. Das ist der Bastard. Papi zeigt jetzt keinen mehr an. Na. Wenn wir nicht schon keins haben. Kopfgeld haben, Auftrag, so, noch nimmer? Ja. Einer war noch da, weil der ist, der Zone kommt, Zone kommt. Der ist mir grad abgehauen. Schnell. Oh ja, Zone kommt schnell. Das Auto. Ah! Ja, spring halt nicht vorbei. Da. Die anderen zwei laufen nur mit. Fahr, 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 was kannst. Atze, platt dich. Oh, da läuft einer. Gelbes Ding in der Hand. Da läuft einer vor euch. Hin. Ja, ihr müsst schon was markieren, ich kann nicht irgendwo Keine Ahnung. In der Pampa stehen bleiben. Oh, da auf dem Dach sind sie. Auto ist im Arsch. Sind da auf dem Gebäude, Roman? Ja. Da, da. Und ein paar Platten für mich? Ja. Jo. Auch nicht lang. Da oben sind sie, ja. Hat Vierer geloot. Auf dem Gebäude waren auch welche. Granate geht raus. Schnell in die neue Sicherheitszone. Kopfgeldziel wurde ausgeschaltet. Gut gemacht. Drohne ist in der Luft. Radarsuche wird gestartet. Aggressiver Vorstoß. Betäubung geworfen. Was ist du? Oh, fuck, jetzt bin ich runtergefallen. Komm wieder rauf, komm wieder rauf. Irgendwo war noch einer. Vom Wald, vom Wald. Vom Wald. Ja. Markier, ich hab noch einen Clusterschlag dabei. Ah, da, hinterm Baum auch noch einer. Von beide Seiten haben sie jetzt grad geschossen. Ich hab nur eine Panzerkiste, wenn es. Waren sie jetzt hier, die Deppen? Super. What? Wo? Oh fuck, von hinten uns an, oder was? Ja. Hab ich doch gesagt, von beide Seiten. Jetzt bin ich zu. Hört's ja? Bitte, bitte hebt's mir auf. Ich lieg im Haus drin. Komm schon. Hey, merci. Merci. Dafür sind Teamkollegen da. Vielen Dank, Kamerad. Ja, jetzt kann man uns entweder da verschanzen oder was sein. Da hast du keine, okay, damals fast nicht. Der verbraucht vom Kopf 1 Kilo. Markierung der Zielposition. Also König, den müssen wir mal killen eigentlich. Grad neben uns kommt gleich einer rauf. Shipwreck hat er. Da kommt noch einer. Wo haben sie ihn gekauft? Weg. Aber wir sind nur in der Zone. Aber im LKW sind welche, gell? Ja, und da vorne, da. Beim kleinen LKW hinten auch. Ja. Schieß jetzt. Oh, Alter! Alter, Mann. Das heißt, da kann da noch kommen, gell? Was der Schuss an mir vorbeigegangen ist, hey. Ich hab den nicht gehört und nicht gesehen, nix. Nur umgefallen bin ich, wie ein Bredel. Ich hab das nur gehört, wie er auf dich gegangen ist. Feindlicher Operator. Aber wo? Geist. Shipwreck! Er rennt weg! Ah, hinter mir! Ah, scheiße, ich bin nicht weggekommen. Der hat jetzt die Chance genutzt, der Arsch. Wo ist er dann hingegangen? Der eine ist da ins Gebäude rein und der andere war dahinter. Da unten ist auch einer gestorben, da. Matze. Ich kann der Matze wieder kaufen. Warte, warte, ich kauf Matze wieder. Ich kann auch kaufen, wenn so 500, also, was? Da liegt nur Loadout hier unten. Da schießen sie auch. Da langt einer. Oh, da ist ein Team, da ist ein Team, da ist ein Team. Ich bin weg, ich bin weg, ich bin weg, ich bin weg. Da hinten ist ein Team drin. Nachbargebäude. Beim Loadout ist ein Team, die laufen jetzt noch. Jo, ich erwischt mehr. Haben wir aber noch nicht getroffen. K.O. einer. Die haben schlecht. Die haben schlecht hinter mir, hinter mir, Leute. What? Da kommt ein Team. Jetzt hab ich gar nichts mehr, keine Waffen, gar nichts. Hier oben liegen noch Sachen, Matze. Da ist auch mindestens zu einer drin. Aber ich glaub, er ist gar nicht. Da hab ich einen rausspringen sehen aus dem Fenster. Sind die von da weg grad, wo die... Wow! Ja, fuck. Bringen wir nicht mehr rein. Warum liegt auch noch lauter Zeug? Nein! Ach komm schon! Hilfe! Bei mir kommt einer. Da kommt einer, da kommt einer! Da kommt einer! Oh, die haben mit der Pistole gefickt. Oh, noch einer! Boah. Ja, fuck. Alter, was war denn mit dem drauf los? Dankeschön. Boah, wieder. Ach, der sitzt im Bus drin. Oh mei. Aber schon hier unten. Was war das? Sieben Kills, ich bin zufrieden. Hä? Hä? Die sieben Kills, ich bin zufrieden. Rotpunkt hast du vorher gehabt, Roman, oder? Das ist scheiße. Bei was? Bei der Dings, bei der, sagen wir's, bei der AUG. AUG musst du springen können, ne? Bringt mir aber eigentlich nichts, außer dass die Präzision runtergeht. Ich bin wieder bereit. Muss man neue Operator aussuchen. Genau eigentlich. LT10 ist LT10. Okay. War da jetzt schon mal getestet, Rum? Ja, mit denen klar. Jetzt hab ich die Krieg einmal auspackt. Bitte? Jetzt hab ich mal die Krieg ausgepackt. Ja, ich nehm die Fahrer jetzt momentan als NP. Schauen wir mal. Oh wei, oh wei, oh wei. Bis ich da wieder Waffen find. Irgendwie schaut das alles so komisch aus. Ich komm noch nicht ganz klar mit der Map. Ich muss noch drüber gewohnen. Ja, ich find, das von der farblichen her ist es schon anstrengend. Ja, es ist schon anders da, ja. Geht halt jetzt eine Zeit lang dauern, bis sich daran gewöhnt hast an die Map. Mit Sicherheit. Aber gib dem Ganzen jetzt nur ein, zwei Wochen und dann weißt du wieder jeden einzelnen Schlupfwinkel. Ja. Wo du am besten reinspringen musst. Einfach, mir kommt die irgendwie nervig vor. Kann mir nicht helfen. Deiner? Ja, ist sie, glaub ich, auch. Schon, ja. Also mir kommt die Weil wenn's da nämlich die Salzmine anschaust, also Quarry, da fehlt das ganze große Gebäude rechts oben. Ja, nee, das ist vom Gebäude an sich, von der Map-Größe an sich, find ich, ist die kleiner. Was? Ich glaub eher, dass die größer ist. Wenn dann. Ja, das Wenn's mit dem Fallschirm langsam runtersegelst und schaust dir mal um, ich find die allgemein ein bissel kleiner. Vielleicht täuscht aber bloß was, vielleicht sind's halt jetzt mehr Wälder. Kann auch sein. Mehr Bäume. Oder die Gebäude sind einfach anders verteilt, dass das so ausschaut. Keine Ahnung. Ich glaube aber, dass das weniger, es sind mehr Wald ist geworden aus. Wirklich. Der Hügel. Ich weiß nicht. Der Feind nähert sich. So, abartigen Sniper-Spot gefunden. Irgendein Sniper-Spot, der war irgendwo da. Höchstes Gebäude. Ey, was ist der komische Fotze da neben mir? Wie redst denn du, hä? Ja, echt Wahnsinn. So, ist ruhig. Das ist bloß eine Tribüne schon, eh? Nee, die müssen auch noch aufbauen. Das ist eine Tribüne. Ja, ja. Ist noch nicht fertig. Praktisch. Ey, da, die Bude war's. Oh, da springen mehrere hin. Ich seh's schon. Wo landen am Zug? Oder drei? Ja, wo ich hier verfolgt, ich bin doch nicht mehr ganz so viel verfolgt. Was ist das für Scheiß? Meist gesucht. Blau gemacht. Wieso? Easy. Das frag ich mich auch, wieso. Macht der jetzt schon einen Roman? Was hab ich? Ah, der macht dir schon nach. Meist gesucht bin. Oh, ich hab Panzerungskisten da. Markiere Panzerung. Junge, ist das LMG für ein Arsch. So ein Gegner. Oh, bei Mats ist ein Gegner. Oddio. Unten, unter mir ist er, genau unter mir. Über, unter mir, genau unter mir. Ich hock beim Dach jetzt rum und wer sterbt wegen dem Ding, wegen dem Kopfgeld. K.o., hinter mir ist noch einer, hinter mir. Da drin. Hab einen Shit gehittet. Schön. Hinter dir, Roman. Der anzeigt. Ja, ich konnte es nicht ändern. Der Richtung, wo der mal anzeigt. Wir haben schon Loadout gehabt, oder was? Helikopter. Ja, das sind die mit dem Kopfgeld. Bin ich. Und. Ah, da, der springt, der springt. Auf Dach, Dach ist er. Drei, zwei, eins. Hinter uns Loadout. Hinter uns beim Kampfstation ist Loadout gekauft worden. Da auf dem Dach ist wer. Ja. Auf dem Dach ist einer. War eben wer. Hinter dir schießt es jemand. Oder was? Ja, der. Ah, da, ja. Oida, der gibt mal. Was? Zoomless. Ein Quickscope. Ja, Mann. Ja, da war auch Shieldbreak. Ja, aber die haben schon Loadout. Oh ja, die haben stark. Oh, die haben stark. Loadout. Da gibt man das Quickscope, aber komplett gleich, sofort auf der Stelle. Ja. Ja, ich lieg dabei ein bissel, oh, jetzt bin ich hier. Kommen, die kommen, deswegen bin ich da net hingangen. Verdammt, verdammt, ich wollt, ich muss denken jetzt. Komm wieder. Нахуй, блядь, hat er gesagt. Ja, ich will jetzt kurz warten, bis die anderen zwei wieder da sind eventuell. Oder nicht da sind. Dann sag ich. Ach, also ich komm net. Ja, ich flieg nur dabei dahin. Ha? Ich komm net. Ja, Sixer ist tot. Lächerlich. Ist so lächerlich. Ja, ich kann dich ja kaufen. Ich kauf dich wieder, Roman. So, wo gehen wir jetzt hin? Okay, komm ich da runter. Ich spiel so lächerlich. Ah, da ist doch, warte mal, da ist das das Ding, wo ich Kann ich noch nicht kaufen. Jetzt. Ja, warte, warte, da ist der Bunker. Da ist der Bunkereingang. Da haben wir hier noch ein, zwei Kisten drin. Ist da was drin noch? Ja, ein, zwei Kisten sind da drin. Einen Loader kaufen. Ja, dann mach das, weil. Hat's denn immer Platte? Ja, ich brauch Panzerung. Ah, das sind jetzt Zäune. Aha. Ja, nimm's. Ja, noch 200 Ocken. Okay, ja, da. Hier, warte. Ja, dann nimm ich es selber. So. Bloß nicht am Heli schmeißen. Da war ja auch so eine Atomrakete drin, wo wir jetzt stehen. Ja, genau, das war aber das Ding, wo das Schnörkelige etwas nach oben gegangen ist. Der Heli fliegen, oder was? David, was machen wir jetzt als Auftrag? Kopfgeldauftrag. Hat jemand Munition, Box oder so? Oder kann man eine kaufen? Weil ich hab nämlich null Munition. Kostet nicht. Munitionskiste 4, 5. Da ist sie. 2, 2, ja. Okay, reicht nicht. Ja, dann gehen wir da. Holen wir uns Kopfgeld, vielleicht findet man ja irgendwo noch irgendwas. Die Explosion da vorne, ist das Nuke dran, oder was? Da drüben sind sie. Noch mehr eine, dann holen wir Geist. Wo? Drei! Vier! Wo kennst du aus? Heftig. Was ist jetzt der Ausgang von denen? Einer K.O. auf dem Dach. Zwei K.O. auf dem Dach. Warte, ich geh um. Zwei Stück sind K.O. Ich hab nur noch 60 Schuss. Ja, ich hab noch 12. Ja. Oh! Natürlich, Alter. Also, die leben wieder. Kommt der LKW? Ja, die leben alle wieder. Da kommt der LKW. Tür aufgemacht, da drüben. Wart emal, ich schau mal. Oh, genau vor der Tür. Hat, wie gesagt, im Endeffekt über mir. Ja, Gas geben. Kann noch mal einer die Tür aufmachen? So, in welche Richtung sind sie, ist die Frage, ne? Ja, ich hab Dings, die sind genau oben drüber. Ah, okay. Hat der mich echt mit dem LKW überfahren? Ach komm schon. Was? Drei Stück genau über uns. Beziehungsweise genau über mir. Ich hör nämlich Schritte sogar. Ein Teammitglied ist im Gulag. Nur wer überlebt. What the fuck, Alter? Ja, lass mal kurven! Digga! Ah, verdammt. Treppenhaus runter gehst, das ist eine Self von mir. Aber wo ist es da? Sorry, dass ich mich grad verschluckt hab. Ja, das fällt nicht aus der Tasche, wenn du stirbst. Ah. Ich muss bloß kurz Visier ändern von der Krieg, da hab ich die frische auch wieder. Visier, was ist denn da gut? So, jetzt um das da. Viele nehmen das, wie heißt's? Ajax. Ajax Arms, ja. Aber ich find das, ich mag das Vision Tech 2. Was, Visier oder was? Ich mag das Vision Tech 2. Meisten nehmen das X. Ey, Matze, mit was für einem Penner laufst denn jetzt du rum? Das ist Special Skin, Alter. Ey, der schaut aus, als wenn er aus irgendeinem Gully rausgekommen. Wo ist denn dann der, wie heißt der Typ, den was mir heute geholt haben? Das ist ja, wie heißt der? Adam. Nee, Adler. Adler ist das. Ja, ja, Adler. Der gefoltert wurde, was die für freigeschalten haben. Freischalten. Mit Battle. Das ist hier dieses Jagd auf Adler. Siehst du das da oben? Wenn du das machst, dann kriegst du den Skin. Wie find ich den jetzt auf die Schnelle? Was? Wie viel? Ah, da ist er, der Adler. Dann kannst du ihn irgendwie mit X modifizieren. Mit Genau. Gefoltert. Gefoltert und geknechtet, irgendwie sowas. Jetzt laufen mir zwei Penner durch die Gegend. Gefoltert halt. Weicht auch keiner ab. Ja, echt, da schießen sie aus Mitleid. Ein Headshot aus der Luft, geil. Er fährt mit dem Heli zusammen, was geht mit dir? Die is aa geil, wär so Waffen gewesen jetzt, verdammt. DMR, los. Tatsache. DMR 14, ja. Die haben's anscheinend wieder besser gemacht, so wie's ausschaut. Ja. Jetzt wird's ernst, Jungs und Mädels. Genug rumgespielt. Genug rumgespielt. Wo gehn mer hin? Keine Ahnung, ich such jetzt net aus. Ich hab ausgesucht. Battle Royale. Obwohl, mir kennten eigentlich Lamba aa gehn, oder? Bei Lamba. Ja, aber näher. Ah, ist voll in Ordnung, alles klar, Roman. Oh, do han schon welche. Ja, gingen aber mehr, aber. Ja. Dann unten rein. Dach ist einer. Einer tot. Was war? Ah! Jemand von links und von rechts. Alles klar. Hinter, wo is denn die scheiß verhurte Kisten? Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden. Ich mag den Gulag net, der is so dunkel. Der is echt dunkel. Wenn du hier gewinnst, geht's zurück an die Front. So, DMR 14. Schalte sie aus oder nimm Ach, da. Überall. Ja. Die haben mich eingekreist. Ach, komm schon. So ein Dreck. Ja, Alter. Na. Ah, danke. Da, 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 da. Nochmal. Oh, oh. Jo, jo. Extra, was is denn extra? Bin wieder. Läuft. Jetzt. 0. Ziel beobachtet, auflösen. Ja, was ist denn das, Mann? Geld is nimmer viel da, oder? Jetzt haben wir genug für euch. Da fehlen noch 100. 100er fehlen noch. Ja, der wird da drin erst irgendwo liegen.